Manchmal, wenn wir dann keine Trainingspartner haben, das heißt, wenn du nicht die Arme kreuzen kannst mit jemandem, ist das hier ein Geschenk von meinem Meister. Aber die kannst du dir auch sozusagen selbst basteln. Ist das ein spezielles Holz? Das ist jetzt in dem Fall Rattan. Ja, ein spezieller Rattan, schön gebündelt. Und das Wichtige ist halt, guck mal, der ist halt schon mehr als armdick fast. Und die Art und Weise, wie du da trainierst, ähnlich wie wir auch die Arme gekreuzt haben, wie gesagt, am Knochen. Und man kann es ja gerne mal ausprobieren. Ja. Genau, dann nimm das mal. 36? Genau, zum Beispiel 36, ja. Und dann kannst du den vertikal nehmen. Du nimmst die Innenseite, dann hier die Innenseite vom Arm. Okay. Und fällt dann über den Knochen. Ja. Man merkt auf jeden Fall die Belastung von gestern. Und guck mal hier auch gucken. Ja, das ist jetzt auch von gestern halt, der ersten Einheit. Hier außen sieht man auch direkt. Ja, weißt du, wenn man das Ganze anfängt, ist halt schon jetzt wichtig, dabei zu bleiben. Nicht übertrieben, aber jeden Tag ein bisschen, weil das addiert sich halt immer auf. Du hast ja jetzt noch die Schmerzen von gestern sozusagen da drin. Ja. Ja, und das heißt, selbst dieses leichte Berühren, auch wenn sich das sehr leicht aussieht, Ja. das ist halt trotzdem, Der Schmerz ist da, ja. der Schmerz ist auf jeden Fall da, ja. Ja. So, das sind wirklich die simplen Varianten. Erstmal, wenn es nur darum geht, den Arm abzuhärten. Das heißt erstmal hier Innenseite, auch hier Innenseite und dann eben die Außenseite, wenn du keinen Partner hast. Das ist also so mein Reisepack, bestehend aus dem Instrument sozusagen. Ja. Ja, und dann halt immer wichtig, da die Medizin. Ja. Ja, genau. Ich habe die jetzt heute vorher nicht drauf gemacht. Macht das einen Unterschied? Ja, weil ich dir das jetzt einfach mal nur gegeben habe, damit du es einfach mal anfängst zu spüren. Das ist diese Art von Resistenz. Aber jetzt, wenn wir zweite Session Armkreuz machen, ist besser. Vorher einzureiben? Ja. Okay. Dann mache ich jetzt noch die linke Seite. Genau. Erste Runde, einfach neu. Aber ich glaube, das macht genau den Unterschied, ne? Jetzt erinnerst du dich in einem Video damals, wo ich gemeint hatte, dass du wirklich so trainierst, in den Schmerz reingehen, den überwindest, damit der irgendwann nicht mehr wiederkommt. Ja. Das ist jetzt so ähnlich. Das heißt, guck mal, der Arm, der ist jetzt schon so gereizt von gestern, aber jetzt kommt das halt noch hinzu, dann kreuzen wir nochmal. Das heißt, morgen, dritter Tag, ist nochmal eine andere Ebene. Ja, aber irgendwann fängt es halt an, irgendwann merkst du, okay, irgendwann schwenkt das um. Ja, irgendwann kommt nicht mehr Schmerz, sondern da fängt etwas an, das wird anders. Dann fängt die Konditionierung an. Oder beziehungsweise du bist dann schon eben auf diesem Weg, dass diese Konditionierung jetzt Effekt zeigt. Weil es wird so okay, du bist mental okay, weil jetzt ist halt so, du weißt schon, bevor der Arm schon auftrifft, hast du schon keinen Bock. Ja. Ja, weil du weißt ganz genau, was da jetzt gleich kommt. Ja.
Also kann das theoretisch jeder machen? Hält das jeder durch? Oder dauert das? Das ist wirklich von dem abhängig, wie sagst du es, wie sehr du sowas auch willst. Okay. Ja, wie sehr du sowas auch willst, wie wichtig dir sowas ist. Genau, also ich denke, das ist unterschiedlich. 18. 1 Minute Pause. So, such dir aus 9 oder 18. 9 hart oder 18 locker? 9. Ich gebe dir mal ein bisschen mehr. Ein bisschen. Ja. 9. So, bleib mal ganz kurz stehen. Und das sieht man jetzt halt sehr schön. Die Schweißperlen. Ja, und das kommt jetzt halt wirklich nicht durch die Bewegung. Das ist dieses Ganze, dass ja deine Willenskraft halt die ganze Zeit benötigt wird. Ja. Du brauchst halt Feuer für sowas. Ja. Letzte Runde für diesen Morgen. Okay. Final round. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Letzte. Neun war eine gute Entscheidung. Zittert ja alles. Boah, das ist echt schwierig jetzt, die Kamera auch ruhig zu halten. Andere Erfahrungen. Ja, definitiv. Hast du deinen Fokus bei den Übungen auch auf den Unterarm gelegt oder mehr noch die Fäuste oder andere Körperpartien? Ich sag mal so, letztendlich, was wir durch dieses Ganze einfach ein bisschen reinbringen wollen, ist Funktionalität. Das heißt, du machst das Ganze ja wirklich nur, wenn du es irgendwie brauchst. Mhm. Ja, etwas zu entwickeln, wo du dann weißt, das brauchst du einfach nicht, macht ja auch keinen Sinn. Aber je nach Kung-Fu-Stil oder egal, was für ein Kampfkunststil das ist, je nachdem, was du praktizierst, weißt du ja selbst ganz genau, was sind die Körperpartien, mit denen du Kontakt hast zu einem anderen Körper. Mhm. Und da ist ganz einfach, dort, wo Körper auf Körper trifft, das sind eben genau die Bereiche, die ich bei mir halt dann gern ein bisschen solider hätte als normal. Ja. Ganz einfach. Und wenn es die Schienbeine sind, daher gibt es dann eben auch Methoden für die Schienbeinabhärtung. Die Unterarme sind sehr oft eben, egal wie, ja, selbst wenn du in die Deckung gehst oder egal was. Das heißt, Unterarme ist schon wichtig, Schienbeine ist wichtig. Und je nachdem, wenn du eben eine Kampfkunst betreibst, wo du vielleicht keine Handschuhe anhast, dann sind es eben auch die Fäuste. Zum Beispiel hier, ich weiß nicht, ob man da sieht, ja. Hier. Das heißt, nach innen heraus Ja. ist hier was. Hier. Ja, das heißt, da gibt es verschiedene Bereiche, je nachdem, was dir eben da auch
was dir eben wichtig ist. Würdest du sagen, sowas macht für Kampfsportler auch Sinn? Und also, weil wir ja viel von Kampfkunst reden oder auch im Sinne der Selbstverteidigung, da will man ja eigentlich jeden Bereich des Körpers maximal irgendwie austrainiert haben, wenn man das so sagen kann, oder ausgeprägt haben. Und im Sport ist es ja auch ganz viel von den Regeln abhängig, was man machen darf und was man da gebrauchen kann. Würdest du trotzdem sagen, das ist etwas, was jeder Kampfsportler gebrauchen kann oder machen sollte, deiner Meinung nach auch? Ich denke, allein aus der Erfahrung mal heraus, welche Art von verschiedenen Einheiten, ich sag's jetzt mal, Schmerz, einfach mal um zu spüren, okay, das ist mal wirklich so eine ganz andere Art von Erfahrung, die du so als Mensch erleben kannst. Diese Art von Schmerz, die gibt es halt sonst nicht. Wenn du dir den Ellbogen anschlägst, das ist trotzdem nicht wie das hier. Ja. Ja, und einfach mal zu wissen, okay, das heißt, diese Art gibt es, die du auch jetzt lernen kannst, eben mit deinen Gedanken, mit deiner Willenskraft da halt durchzugehen. Und wenn wir das halt wieder so ein bisschen auf die philosophische Ebene übertragen, ich denke halt, jeder Mensch wird in diesem Leben durch verschiedene Stufen durchgehen. Zum Beispiel, ja, jeder Mensch wird Ärger verspüren, wird Trauer verspüren, wird Eifersucht verspüren. Ja. Und genauso ist die Frage, mit welcher Art von Schmerz kannst du halt umgehen. Und allein wegen der Erfahrung macht es zum Beispiel Sinn. Und eben das Besondere an dieser traditionellen Methode, das heißt, die Abhärtung mit der richtigen Medizin, mit den richtigen Methoden, mit der Massage, ist halt nicht so, dass man denkt, man macht etwas kaputt, sondern das ist ja alles strukturiert, systematisch und eben Stück für Stück aufbauend, so dass halt deine Dichte zunimmt, dass deine Fähigkeiten des Geistes zunimmt, du näherst dich ja immer mehr dieser Grenze an und lernst mehr über dich Bescheid eigentlich, wie weit du gehen kannst. Das ist auch sehr, sehr wichtig, weil, wie gesagt, erster Tag und dann gibst du voll Power mit jemandem, der abgehärtet ist, dann hast du danach keinen Spaß mehr. Dann hast du so ein Trauma, wo du merkst, okay, du willst nie wieder die Arme mit jemandem kreuzen. So soll das nicht sein. Sondern Schritt für Schritt eben, deswegen nennen wir das Konditionierung. Step by Step. Und dann halbes Jahr, 1 Jahr, 2 Jahre. Ja. Mein Großmeister, von dem ich es gelernt habe, der ist ja schon mindestens 30 Jahre dabei. Ja, und das ist halt ganz andere Welt einfach. Wow. So, und was macht es? Auch wenn es für dich Kampfsport ist oder andere Kampfkunst, Kampfsport, egal. Aber es gibt dir halt auch so ein bisschen das Selbstvertrauen. Etwas durchstehen zu können. Das heißt, du stehst da einfach ganz anders da, wenn du schon weißt, da kommt es gleich zum körperlichen Konflikt. Ja, aber du weißt ungefähr, okay, Schmerzen beim Dehnen kommst du drüber. Schmerzen bei der Abhärtung schaffst du auch. Schmerzen von Schlägen nimmst du auch auf. Und das gibt halt schon eine andere Art und Weise von Selbstvertrauen. Ja. Ja, das heißt, es ist nicht nur, dass sozusagen der Körper konditioniert wird, sondern das ist eben diese Besonderheit Körper und Geist, wenn man das so nennen mag. Ja. Genau. Die Massage am Ende ist tatsächlich noch schlimmer als die Schläge selbst. Man mag es kaum glauben, aber es ist die Hölle. Gut. Danke dir. Nächste Trainingssession überstanden. Ja, und wir haben ja noch einen halben Tag. Also, es folgt ein weiteres Training.
euch vielen Dank wieder fürs Einschalten und bis zum nächsten Mal.